Unsere Bandmitgliedern kennt ihr ja bereits, die wurden schon vorgestellt. Aber das Interessante an uns sind eigentlich die Nachnamen. Denn wer hier aus 2000 kommt und uns kennt, weiß vielleicht, wovon ich rede. Wir sind hier acht Bandmitglieder und wir haben aber nur drei verschiedene Nachnamen. Ich stelle Ihnen jetzt einfach mal die Bandmitglieder vor. Also hier an der E-Gitarre, da haben wir den Lukas Armand. An der Bassgitarre haben wir die Maike Armand. Und hier an der einen Karon haben wir noch den Julian Armand. Ihr seht schon, das sind alles Geschwister. Dann haben wir an der anderen Karon haben wir den Louis Memmel. Der ist zwar noch allein aus seiner Familie hier in unserer Band, aber wer weiß, vielleicht kommt ja irgendwann noch seine Schwester dazu. Und dann gibt es noch uns drei. Die Sarah Kohlhepp, die Antonia Kohlhepp und mich, die Pauline Kohlhepp. Genau, wir sind auch alle drei Geschwister. Und dann gibt es noch hier am Klavier den Jakob. Der ist eigentlich auch ein Kohlhepp, auch wenn er Keller heißt, weil das ist nämlich unser Cousin und der gehört quasi zur Familie. Aber kommen wir nun zu unserem nächsten Lied. Und zwar hat es mir letztes Jahr die Sarah vorgesungen. Und von da an wollten wir alle drei das irgendwie singen, weil wir das total cool finden. Und es ist uns jetzt hier eine besonders große Ehre, dass wir das natürlich auch mit einer Band spielen dürfen. Und ja, weil die nämlich auch sofort gesagt haben, wir sind dabei. Und viel Spaß nun bei Talking about a Revolution von Tracy Chapman. Ich glaube nicht, ich glaube nicht, ich weiß es zwar nicht, aber... Ich glaube nicht. Don't you know, they're joking about a revolution. It sounds like a whisper, while they're standing in with their lines, crying at the doorsteps of this amaze of salvation. Wasting time in the unemployed lives, sitting around, waiting for promotion. Don't you know, they're talking about a revolution in the South. And every smile. Poor people gonna rise up, and get their shit. Poor people gonna rise up, and take world of stairs. Don't you know, you better run, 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 Finally, the tables are starting to turn Talking about a revolution Finally, the tables are starting to turn Talking about a revolution, oh no Talking about a revolution, oh my dear Standing in the world that lies Crying at the doorstops of those armies of salvation Basting time, in the eye-blood that lies Sitting around, waiting for our promotion Don't you know, talking about a revolution It sounds like a whisper Finally, the tables are starting to turn Talking about a revolution Finally, the tables are starting to turn Talking about a revolution, oh no Talking about a revolution, oh no Talking about a revolution, oh no